Ja, das Volk hat geblickt, Lemminge Schafe. Eines Tages, so Gott will, folgt dir heftige Strafe. Die Abrechnung, was steht unter dem Strich? Du schuldest, Junge, und es wundert mich nicht, Mann. Jeder ist im Minus bei Bank und Regierung. Doch die sind nur getrieben von der Gier und dem Krieg um Finanzmärkte. Arbeitssklaven, Rohstoffe, echter Rapper als Kunst. In unserem Land ne Brotlos, ich mach das Maul auf, drück es aus wie ein Pickel. Antipropaganda, 1000 Zauberkanickel. Ich steh mein Mann, geh meinen Weg und sag, was ich denk. Wenn ich drück, ich schwitz, in der Buff, kein Atemzug verschenk. Harte Raps, Klartext, radikal, kompromisslos. Nicht von ungefähr sind Raps zu bloß, sonst die Spitze. Steh hinter meinen Jungs, egal woher das Licht weht. Schulter an Schulter, wo es auch hingeht. Das System bricht zusammen, jetzt platzen die Blasen. Wir sind Wutbürger, bringen Hass auf die Straßen. Die Party ist vorbei und wir proben den Aufstand. Wir sind am Arsch, doch die da oben sind auch dran. Das System bricht zusammen, jetzt platzen die Blasen. Wir sind Blutbürger, bringen Hass auf die Straßen. Die Party ist vorbei, gegen die New World Order. Es ist traurig, es mit ansehen zu müssen, wie es bergab geht. Geld und Macht sind was zählt, was jedermann anstrebt. Konsum und Gier, die uns Scheuklappen aufsetzen. Mainstream-Medien, die uns mit falschen Fakten aufhetzen. Von Konzernen kaufen lassen, übertriebene Lügen bringen. Feindbilder schaffen wie in Syrien und Libyen. Demokratie ist ein Deckmantel für Demokratur. Sie treffen die Auswahl, wir wählen sie nur. Wir sind nur Unterschicht, was sie sagen ist Gesetz. Wir sind nur mit zum Zweck, was ihnen fehlt ist Respekt. Respekt vor der Natur, Respekt vor den Menschen. Sie begrüßen Hunger, Opfer noch mit fettigen Händen. Überall Elend und Leid, in jeder Gegend verteilt. Das Fass ist übervoll, macht dafür das Ende bereit. Wir schließen uns zusammen, diesen Klassenkampf zu kämpfen. Das System kollabiert, wenn die Massen es beenden. Jetzt platzen die Blasen, wir sind Wutbürger. Wir bringen Hass auf die Straßen, die Party ist vorbei, wir proben den Aufstand. Wir sind am Arsch, doch die da oben sind auch dran. Das System bricht zusammen, jetzt platzen die Blasen. Wir sind Wutbürger, bringen Hass auf die Straßen. Die Party ist vorbei, jetzt bist du gefordert. Gegen die New World Order. Dankeschön. Die Regierungen sind die Feinde der Völker geworden. Das ist einfach eine Tatsache, die entstand ist durch. Der Euro ist ein installiertes Betrugssystem, das ich erst wie so ein kleines Kind. Dies ist das Ende der Demokratie. Hier, mit diesem Schritt, hat die Diktatur bereits begonnen. Die Menschen müssen sich wehren, es hilft nichts. Ja, wir sind... Wir sind... Wir sind... Dankeschön. Es ist immer schön, vor so wunderbaren Menschen aufzutreten. Und ich muss echt sagen, als junger Bürger bin ich froh, dass sich viele ältere Menschen auch hierher getraut haben, ihre Meinung sagen. Und ich finde es super, dass da alle eigene Meinung haben. Dankeschön dafür. Spielen wir den nächsten Song, was zu viel ist zu viel. Und dann habe ich geschrieben, genau vor der Corona-Zeit. Bitte, Spieler. Ich hoffe, ihr versteht den Dialekt. Alle drehen durch, die Salz wächst Corona. Der Wirst wird verharmlost, man freilich sind die Dota. Na, man kann Rücksicht, na, sie sind zu selbstverliebt. Die Heuchler, die haben keinen Respekt verdient. Denken nur an sich, andere Menschen gern vergessen. Der Verstand schaltet sich durch, weil sie in der Panik nichts mehr sehen. Jetzt wissen wir, was wichtig ist, falls die Welt mal untergeht. Du kannst geschießen gehen, frisst Klopapier, wenn du Hunger hast. Medien sind am Hetzer, fuck, du seid doch krank. Sie können es kontrollieren und du Panik und Angst. Sie lenken uns ab, sie lügen uns an. Sperren uns in Quarantäne, kriegen über Gott klar. Die USA rettet die. Die Truppen, die jetzt ziehen kann. Ich frag mich nur, warum die Soldaten Kuviere haben. Grenzen werden geschlossen, plötzlich ist das Geld so. So viele Warnungen und wir haben das nicht mehr ernst genommen. Das ist zu viel. Wir wachen auf und wir setzen ein Zeichen für all diese Menschen. Für die Leute, die keine Stimme haben. Und für die Menschen, die allein nicht sind. Zu viel ist zu viel. Wir wachen auf und wir setzen ein Zeichen für all diese Menschen. Ihr könnt die Welt zwar nicht verändern, aber gemeinsam machen wir am besten Ort. Was ist mit den Menschen? Die Menschen, die auf der Straße leben. Menschen, wo gar nichts haben. Die Menschen, die keine Chance haben. Menschen, wo allein nichts sind, nicht wissen, was du. Die zittern vor Angst und na, die finden keine Ruhe. Ein Dank und an die Ärzte, die Retter und die Pfleger. Die während dem Einsatz, was der Leichen, das ist mega. Die Menschen an der Kasse, die Menschen im Supermarkt, die uns versorgen und schaffen im 12-Stunden-Takt. Sagt die Regierung, Digga, wir sind das Volk.
zeigen nicht Gold, doch wir reden mit Stolz. Wir werden den Frieden lehrbar, wieder die Liebe sehr. Menschen, die flüchten müssen, sollen nicht um Hilfe werden. Und ja, es stimmt, es ist schon traurig Welt, wo Träume nichts mehr wert sind. Man vertraut nur sich sehr, lauf lieber schnell. Denn die Zwang ist es zum Checker, dass ich keiner mehr verstecken kann. Wir wachen auf und wir setzen ein Zeichen für all diese Menschen, für die Leute, die keine Stimme haben. Und für die Menschen, die allein nichts sind, zu viel ist zu viel. Wir wachen auf und wir setzen ein Zeichen für all diese Menschen. Wir tun die Welt zwar nicht verändern, aber gemeinsam schaffen wir einen besseren Ort. Danke, Wien. Ja. Gott ist gut. Kann euch nicht hören, Frau Gott ist gut. Wunderschön, wunderschön. Der nächste Song, der uns setzt. Und in Vorarlberg war das Problem, wo die Corona-Krise ausgebrochen ist, dass die Polizei jeden gestraft hat, was Duster war. Egal ob mit seinem Partner oder sonst was. Es sind straflos gesprochen worden, wo ich sage als Bürger, wenn man sagt, die Menschen, wir halten zusammen, dann haben sich alle dran zu halten, dann zieht man einen gemeinsamen Strick. Wie zählt ihr das? Und ich finde auch, der nächste Song, den ich hier spiele, ich will damit nicht alle Polizisten angreifen, weil es gibt viele gute Polizisten. Es sind auch Polizisten hier, die versuchen uns zu schützen und die wahrscheinlich genauso denken wie wir, nur die können es nicht sagen, weil sie einfach in dieser Uniform stecken. So, ich habe einen offenen Brief geschrieben und wollte fragen, ob ihr den hören wollt. Super, dann hau mal rein. Respekt, meine Freunde. Ein offener Brief von einem Bürger an die Polizei. So wie die Menschen behandeln, ist Unrecht. Drum, ich kann nicht prophezeien. Das Bild voll wird nicht besser. Wieder wird straft, es wird immer schlechter. Wir sind dort zum Schützen, wir sind weder Richter noch Henker. Wie Kollege von euch, Mann, die wirklich für das Gute stand. Die gehen unter, nur weg, so einem einzelnen Hurensohn. Du bist schmutzig, still in Uniform. Mann, du denkst, dass du beim Gesetz bist. Machst dich hässlich, vergiss aber dabei, dass es sowas wie Respekt gibt. Was denken der Werder sind? Was denkst du, wer du bist? Der Hass vor der Gesellschaft ist legitim, euer Handler ist Gift. Sie rufen scheiß Polizei und ihr fragen warum. Weil der Menschen wie Scheiße behandelt, man, genau das ist der Grund. Die Menschen haben Angst, so viele Menschen haben Wut. Trauen sich nichts länger, so viel nach Fake nur Mut. Weil sie sich das gefallen lassen, denken, dass man sich nicht wehren kann. Im Zitter wie jetzt Strafe, man sagt, Honda echt keine Ehre, Mann. Denn bürsten wir die Bürger, die Menschen, weil man mit seinem Partner ausgegott. Oder Mama, die mit der Kinder spielt, weil man auf Siegsberg sie keine Lust mehr hat. Man sagt, wo ist euer Verständnis? Man sagt, wo ist eure Menschlichkeit? Die Menschen sind ängstlich, wir sagen nein, und das ist es endlich reich. Denn wir wissen nicht, wie das weitergeht. Haben keinen Plan, was es für Zukunft bringt. Viele Schicksalsschläge unbeantwortet und leider noch unbestimmt. Existenz statt auf dem Spiel. Es betrifft so viele Kleinbetriebe, statt der Menschen helfen, verpassen, der Erne lieber Seiten nieder. Wir haben die Schnauze voll, was sie da aufführen, das ist eine Frechheit. Das ist nichts Vergangenes, nein, das Ganze passiert gerade in Echtzeit. Freund und Helfer ist nur ein Slogan von der Staatsgewalt. Sie prangern Menschen und binden sie an Marterpfahl. Die Menschen sind im Land, die Schafe, denkt man plötzlich Helden. Aber werden schikaniert, die sollten wir schätzen, weil sie einen retten. Mit Volk kann man's ja machen, weil die Meister alle kuschen. Na, ehrlich ist keiner, weil du die Scheiße nur vertuschen. Die Beamte, wo das ausführen, ich würd mir sowas verschämmen. Na, ihr Krieger müsst nicht unter, denn die Menschen stehen zusammen. Wir sind die Bürger, Freunde, so zum Leben, das ist lästig. Ein Appell an die Polizei, man wäre endlich menschlich. Dankeschön. Was ich euch noch mitgewählt, bevor ich euch wieder verlasse. Die Gruppe Respekt ist hier auch vertreten, die Querdenker. Ein großes Dankeschön geht an den Veranstalter Armin. Bitte mal Applaus. So, und ich
bin der Sand des Vorarlberg und das letzte Wort, was ich euch mitgeben, ist machtlos zuzusehen. Warum stehe ich morgens auf? Es ist die Hoffnung, die mich antreibt, ich will hoch hinaus. Was muss noch passieren, wo sind denn hier die Grenzen bloß? Es ist fast nichts mehr da, wofür es sich zu kämpfen lohnt. Die Welt steht in Flammen, verseucht und vergiftet. Sehen Sie, Profit wird es betäubt und vernichtet, es wird berichtet, gepostet. Schlussendlich wird man weggesehen durch Medien, verfälscht, vertuscht, doch das ist das echte Leben. Große Trauer, wenn berühmte Leute sterben. Wen kümmert's, wir haben mit davon den Kleinen die Bäuche nähren? Wenn Menschen ohne Chance ihre Kinder in Särge legen, wenn radioaktive Partikel in der Atmosphäre schweben. Was ich sage, ist kein Geheimnis, nur ein Aufruf. Wir könnten mehr geben, auch wenn man sich nicht immer aussucht. Denn schlussendlich kommt kein Held, der die Welt rettet. Nichts hat sich geändert, trotz der ganzen Denkzettel. Dankeschön.